Da gibt es halt so viele Regisseure, Leute, die grosse Namen haben, die haben einfach wollen ausnutzen. Es ist einfach so. Das Schon, habe ja. ich müssen erleben. Also ausnutzen, einfach, was wollen sie denn von einer? Ja, quasi eben, kommst mit mir mit, oder? Kommst mit mir ins Bett und dann hast du es. Und wirklich wortwörtlich so haben sie mir gesagt, das sind wirklich grosse Leute, also so gross wie der Weinstein, also wirklich grosse Leute, die mir gesagt haben, ich bin mit einem, habe ich mich getroffen gehabt, oder? Und der hat mir dann gesagt: „Nadine, ich bin dein goldige Ticket für Hollywood.“ Boah. Und er hat mir Krass. wirklich, er hat wirklich schon mit den grössten Stars geschafft. Und er hat gesagt gehabt: „Wenn du das nicht annimmst, was ich dir offeriere, kannst du es vergessen.“ Weil Krass. so, Ah, ich tue so da aktiv Sachen blockieren in dem Sinn, mäßig. Ich könnte es vergessen. Krass. Er hat ein goldiges Kärtchen gehabt, er hat mir das gegeben. Und er hat gesagt, nächstes Mal, wenn wir uns beim nächsten Mal treffen, musst du mit mir mitkommen.